Hallo meine Lieben, anbei noch die Leseprobe von dem Tag, an dem ich zum ersten Mal Babys Herztöne hörte. Vom 10. September 1979 in der 13. Schwangerschaftswoche. Zur Vorsorge Nummer 2 musste ich heute. Da gab's was mich riesig freute. Auf die Couch sollte ich mich legen, leis sein und auch nicht bewegen. Dann hat der Arzt, der noch nicht alt, eine Art Gelee, das war sehr kalt, mir seitlich aufs Bäuchlein gespritzt und verschmiert und achtsam ein Gleitgerät drüber geführt. Während dieser Glitschaktion erklärte er mit leisem Ton, er sei auf der Suche nach Babyleins Herz. Ich dachte erst, es wäre ein Scherz. Jedoch der Ultraschall vermochte, uns hören zu lassen, wie es pochte. Es pochte schnell und ziemlich leise und blubschte, als hätte man Wasser im Ohr. Wie ein rasender Dampfzug auf tauchender Reise, so quoll das Geräusch aus der Tiefe empor. Mein Arzt hat Grundzufriedenheit und mich ergriff ne große Freud. Auf dem Weg nach Haus zurück wurde es mir richtig klar. Das Baby lebt, was für ein Glück. Das Wunder ist tatsächlich wahr. Soweit genug für heute. Ich danke euch herzlich fürs Zuhören und demnächst lese ich euch wieder was anderes vor. Und ich wünsche allen werdenden Mamas alles Gute und dass es euch so gut wie eben möglich geht in der Schwangerschaft. Und ja, alles Liebe, eure Feier. Tschüss.